Hallo, ihr Groove-begeisterten Menschen, es gibt wieder mal was Neues. Und zwar ist ja die eine Seite des musikalischen Geschehens quasi so der, sagen wir mal, das Fundament, das Schlagzeug. Na, da gibt es ja jetzt auf dem Kanal hier genug zu. Und neu ist jetzt, dass wir uns quasi mit dem, wie will man es nennen, mit der Begrünung sozusagen beschäftigen, und zwar mit den Texten. Und aus diesem Grund gibt es jetzt immer regelmäßig und passend zum letzten Drumcover eben den Text aus diesem Drumcover vorgetragen. Also nicht gesungen oder so, das will glaube ich keiner, sondern ganz einfach vorgetragen, vorgelesen. Und wenn es ein deutscher Song ist, der beim Drumcover gespielt wurde, dann bleibt der Text ganz normal auf Deutsch. War es ein Englischer oder ein Französischer oder sonst wie, gibt es die deutsche Übersetzung. Also einfach mal ganz viel Spaß jetzt beim lyrischen Monolog. So, ihr Lieben, wir fangen an mit dem letzten Drumcover-Song. Das war Schrei nach Liebe von den Ärzten. Der Song ist am 10. September 1993 veröffentlicht worden. Geschrieben wurde er von Bela B. Felsenheimer und Farin Urlaub natürlich und war auf dem Album Bestie in Menschengestalt. Und dann legen wir mal los. Du bist wirklich saudumm, darum geht's dir gut. Hass ist deine Attitüde, ständig kocht dein Blut. Alles muss man dir erklären, weil du wirklich gar nichts weißt. Höchstwahrscheinlich nicht einmal, was Attitüde heißt. Deine Gewalt ist nur ein stummer Schrei nach Liebe. Deine Springerstiefel sehen sich nach Zärtlichkeit. Du hast nie gelernt, dich zu artikulieren, und deine Eltern hatten niemals für dich Zeit. Arschloch. Warum hast du Angst vorm Streicheln? Was soll all der Terz? Unterm Lorbeerkranz mit Eicheln, weiß ich, schlägt ein Herz. Und Romantik ist für dich nicht bloß graue Theorie. Zwischen Störkraft und den Onkels steht eine Kuschelrock-LP. Deine Gewalt ist nur ein stummer Schrei nach Liebe. Deine Springerstiefel sehnen sich nach Zärtlichkeit. Du hast nie gelernt, dich zu artikulieren, und deine Eltern hatten niemals für dich Zeit. Arschloch. Weil du Probleme hast, die keinen interessieren. Weil du Schiss vom Schmusen hast, bist du ein Faschist. Du musst deinen Selbsthass nicht auf andere projizieren, damit keiner merkt, was für ein lieber Kerl du bist. Deine Gewalt ist nur ein stummer Schrei nach Liebe. Deine Springerstiefel sehen sich nach Zärtlichkeit. Du hast nie gelernt, dich artikulieren. Und deine Freundin, die hat niemals für dich Zeit. Arschloch.